Martin und herzlich willkommen zurück zu Brelegant. Lueg, lueg, lueg! Drei Spiele, 9 Punkte. Besser kannst du gar nicht in eine neue Saison starten. Uns fehlt nur noch ein Punkt und wir können nicht mehr absteigen. Uns fehlen nur noch 7 Punkte und wir steigen auf. Und uns fehlen nur noch 10 Punkte und wir haben schon den verdammten Titel gewonnen. Und genau das ist auch unser Ziel, weil bis jetzt haben wir in jeder Liga einfach den Titel geholt. Ich habe noch 2403 Münzen und es ist einiges passiert mit dem Team. Der Stocker ist auf alle Fälle wieder zurück, weil ich aus Chemiegründen ein bisschen dort etwas im offensiven Mittelfeld basteln. Aber wir haben neu im rechten Mittelfeld den Bellarabi. Der Typ ist ungefähr so schnell wie der Schürrle auf der anderen Seite. Jetzt können wir rechten Flügel einfach piu durch und linken Flügel einfach piu durch. Und dann hoffen wir, dass der Embolo vielleicht kopfballstark ist. Nein, ohne Scheiß, die zwei sind fucking schnell und ich hoffe, das wird sich irgendwie positiv zeigen im Spiel. Falls ihr wieder irgendwelche Vorschläge habt für Spiele, die ich soll in die Mannschaft aufnehmen soll, bitte schreibt das doch wie immer in die Kommentare rein und dann kann ich mir das anschauen. Aber das sind noch nicht da, um mir beim Labern zuzuhören, wegen dem suchen wir jetzt gerade den ersten Gegner. Alter. Was ist denn auch los? Hallo? Was, keine Gegner gefunden? Eine Ewigkeit später. So, jetzt habe ich die ganze scheiß Konsole müssen neu starten, das Passwort nochmal eingeben. Ich hoffe, jetzt läuft's. Kommen jetzt nur noch so Teams auf mich zu, oder wie? Ey, Scheiße. Schau mal das an. Ich muss mich konzentrieren und dann schaffen wir das. Wenn ich hier nicht aufpasse, dann habe ich gleich mal ein Problem. Ja, super. Ja, super. Ja, super. Mehr Glück kannst du ja auch nicht haben. Ja, super. Ich bin schon so hässig, weil ich schon so verdammt lang keine hure scheiß Gegner gefunden habe. Und der erste Gegner, den ich bekomme, ist einfach ein verschissener Pisser mit zwei verdammten Team of the Season. Komm, Embolo! Schöner Schuss, Embolito! Yes! Oh, fast ein fucking Eigengoal von dem Double! Ich meine, der hat eben eine 10-mal so starke Mannschaft wie ich. Aber bis jetzt hat er noch nicht so wirklich gut gespielt. Hallo? Hallo? Was passiert? Was hat jetzt hier der Sommer gemacht? Ah, die Mannschaft ist so viel besser! Oh, Götze. Oh, Götze. Komm! Was für ein Skill-Trickli. Schau jetzt. Schau jetzt. Schau jetzt. Skill und dann steht er allein dort. Und dann macht er immer den Mario. Immer. Super Mario Götze. Jetzt kehren wir das ganze Spiel und dann holen wir die drei Punkte, die wir uns hier eigentlich immer verdient haben. Komm, schieß. Oh! Oh ja. Und jetzt schieß. Und jetzt auf ihn. Ja, reinziehen. Komm, schieß. Oh! Der Stocker holt uns den fucking Sieg! Schau mal, schau mal. Schön dribbelt und es ist so verdammt knapp, aber es ist echt ein wirklich ganz schönes Goal. Messi vielmal vale. Yes, in der 90. Minute haben wir es noch gedreht. Was? Wieso hat der Bellarabi so eine gute Wertung? Der hat ja nichts gemacht. Ja, statistisch gesehen bin ich doch ganz gut gewesen. Das hätte ich jetzt echt nicht gedacht. Das hat sich mehr so angefühlt, als hätte ich keine Chance. Oh, weißt du, wie geil, wenn wir jedes einzelne Spiel von dieser scheiß Saison würden gewinnen? Das wäre echt episch. So, jetzt habe ich gerade noch so ein scheiß Teamtraining-Fitness müssen kaufen. Das Zeug ist schweineteuer. 1700 Münzen sind draufgegangen. Aber schau, jetzt sind alle wieder top fit fürs zweite Spiel. Schau mal, der hat ein ähnliches Team wie ich. Auch sehr Bundesliga-lastig. Aber was er nicht hat, ist der Breel. Und wir spielen daheim und wir haben endlich wieder unsere Lieblingstrikot an. Das heisst, es muss ein guter Match geben. Der läuft bei allem dazwischen und ist immer direkt gerade am Ball. Ich habe gegen so fuck aggressive Spieler keine Chance. Und ich habe bis heute nicht herausgefunden, wie man gegen das vorgeht. Schiess! Fast ein Schüssli! Ich glaube, gegen so aggressive Spieler muss ich einfach entweder selber auch mega aggressiv sein oder aber schön basteln und immer schön den Ball laufen. Nein, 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 nein. Das sind so die fucking mühsamsten Spieler. Was machst du, Jan? Was macht der Sommer? Wieso geht er raus und nimmt den Ball nicht im Finger? Ich habe den nicht gesteuert. Was machst du, voll blöde Penner? Wie kann man so fucking einfach verteidigen und gleichzeitig so hure scheiß aggressiv sein? Und Bellarabi, ja. Kämpf dich durch. Kämpf dich durch. Schieß! Yes! Das ist genau so ein scheiß Goal wie dies vorher. Schau, der Bürki jetzt nicht können heben. Wegen dem bleibt der Sommer im Goal. Aber schau jetzt mal, das ist doch jetzt einfach schön gewesen. Yes! Ich habe vier Leute ausgenommen. Wieso kann der durch meine ganze scheiß Mannschaft durchrennen? Wie geht sowas? Wie? Genau das sind die verfickten Probleme, die seit dem FIFA 12 oder so drinnen sind. Dass einfach durch die gesamte Mannschaft kannst durchrennen ab dem Abspielpunkt. Wieso ist dort niemand? Wieso ist dort niemand? Diesmal habe ich mehr Ballbesitz, dafür weniger Schüsse aufs Goal. Ich bringe es den Delgado rein für einen Stocker und dann schauen wir mal, was dann passiert. Kann mir bitte jemand erklären, wie man so verteidigt, dass man zum Gegner anläuft und dann aber nicht an ihm vorbeiläuft? Yes, komm jetzt, Embolo, komm, Embolo, komm, Embolo. Er kämpft den Ball. Ja, nein, so knapp. Ich meine, das ist praktisch ein leeres Goal. Ich spiele seit ungefähr gefühlten 80 Jahren FIFA und ich habe es nie gelernt, zum so verteidigen, wie die das machen. Schiess, Xhaka. Weisst direkt am Goalie im Finger. Ah, was für ein scheiß Game, der hat mich auseinandergenommen. Das ist so fucking deprimierend. Ich muss, glaube, einfach wieder mehr üben. Ja, ich meine, es ist offensichtlich, er hat absolut verdient gewonnen. Ich darf gar nicht mehr sagen. Also gut, dann haben wir halt die erste Niederlage eingefahren. Wenigstens haben wir viermal gewonnen und wir brauchen jetzt nur noch 7 Punkte für einen Titel. Ich glaube, das ist möglich. Den Aufstieg sollten wir auch schaffen. Die 4 Punkte holen wir gerade beim nächsten Mal. Ich habe jetzt noch 1500 Münzen, weil ich auch ein bisschen was müssen ausgeben für die Teamfitness. Aber falls ihr Vorschläge für Spiele habt, schreibt mir das einfach in die Kommentare rein. Ich schaue mir das an. Ich probiere es immer ein bisschen ins Team reinzubauen, ein bisschen schauen, ob es passt oder nicht. Ich möchte natürlich auch Upgrades machen, aber manchmal ist es halt auch nicht möglich, weil ich habe verdammt nochmal hure wenig Münzen. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Oh, nice, Martin! Was passiert jetzt hier? Ich müsste den P-Switch mit haben, dass ich hier überhaupt weiterkomme, oder? Ja, logisch, du musst auf den P-Switch und dann auf den P-Switch. Fuck! Gut. Wenn musst du denn hüpfen? Wenn musst du auf dem P-Switch hüpfen? Wenn musst du denn hüpfen? Musst du hüpfen, wenn du ihn gerade berührst oder wenn? Ich komm nicht raus. Ich schaff das nur in jedem zehnten Versuch. Es ist viel zu schwer. Ich schaff's nicht! Ich drück den verdammten Hüpfknopf.